Amek, du wurdest als erster gezogen. Faust oder Ficker? Ficker. Hallo, hallo, Ficker. Hallo, hallo. Fang an. Jupp, jupp, jupp. Acht Takte Freestyle-Schlagabtausch über Embiid von Cannabis. Wenn der Beat anfängt, bitte alle eure Energie in die Luft, Berlin, wir brauchen eure Energie. Amek, so sieht's aus. Let's go. Okay, hier kommt Deutschrap, Mahatma Gandhi. Wer soll dich ernst nehmen mit deiner Big ID? Du Bastard bist Gangster. Ich geb dir eine Schelle und du fliegst aus dem Fenster. Was willst du jetzt machen? Du Bastard kriegst in meiner Gegend viele Nacken. Geh mal jetzt fort, Hund, du wirst angespuckt. Die Götze in Dortmund. Fake. Und was du laberst, ey, du bist ein Versager. Der Einzige, der Nacken kriegt, ist dein verfickter Vater. Ja, und ja, ich bin Gangster. Besser ein Gangster als scheiß verfickter Rangster. Mama und der Ficker, ja, du Homo bist weg. Hip-Hop hat nichts zu tun mit YOLO und Swag. Ah, ey, das ist sicher nicht cool. Doch lieber ein Gangster als ein Teil der Hipster-Kultur. Hey, guck, dein Weg geht nach unten, du Knecht. Mein Weg geht nach oben, du den Jump-Effekt. Du bist nix, Mann, du bist nur ne Bitch, okay. Sowas wie dich, man nennt man es nicht, oh yeah. Denn ich komm, musst du gehen, du kleiner Bastard. Ich bin bekannt für meine Uppercuts. Und dann geb ich dir eine Schelle in deinen Nacken und zettel ich dir, keine Ahnung, Kacke. Guck mal, wie der Scheiß Ficker voll auf Drogen ist. Ja, du hängst oben, weil mein Puller oben ist. Mein Mutter Ficker und den schieb ich dir in die Fresse. Also hör mal auf zu betteln, yo, was für ein Scheißzettel. Das war ein Fehler, ey, du bist doch kein Gegner. Dich hier rauszuficken, Alter, ist doch kein Thema. Ah, und die Bitch wird dir zerstückelt. Deine Mutter ist eine Missgeburt, mach Kreuzheben beim Kacken. Ey, ist das Rap hier für Arme? Wer soll dich denn ernst nehmen mit deinen orangen Haaren? Bitte tu nicht einen auf Arm. Du bist ein Bastard, den ich einfach mal jetzt so schlag. Und du trägst die Originals-Pullis. Ich fick deiner Mutter, denn ich hab einen großen Schnulli. Sie kriegt den in den Mund, die kleine Schnecke. Ich ficke sie und dann trete ich sie in deine Hecke. Change. Yeah, Buhmuckel, klar. Ey, ich mach mich unsichtbar, vergewaltige deine Ma. Und keiner weiß, wer es war, du kleiner Neider. Deine Zeilen sind für'n Eimer und deine Zeit ist jetzt vorbei, Mann. Jetzt macht er so, weil den Schwanz gern reinkriegt. Mann, was ist los, Alter? Du hast keine Einsicht. Ah, und wie du aussiehst, voll traurig. Denkst du, ich hab Angst vor dir, ich hab nur Angst vor Blaulicht. Aus! Mach mal einfach diese beiden MCs, ein erstes Battle. Sehr interessant. Sehr interessant. Ihr habt das wieder in der Hand. Faust oder Ficker? Faust. Faust. Rapper Mittwoch Battlemania Vorrunde. Ja, er soll anfangen. Acht Takte Freestyle, Schlagabtausch über einen Beat. Ah. Wo sind eure Hände für das erste Battle hier in Berlin? Okay. Yeah. Ah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Dicker, egal was du machst, du weißt, ich rap Dopa. Er ist der vom Kofferraum bei Hangover. Ja, yeah, okay, weil ich dich jetzt wegspreng. Du bist Asiate, Dicker, seh das nicht so eng, okay? Denn wenn ich rap, dann bist du einfach weg. Das ist Set zu dem E, Soundcheck, Red Dead Red, okay? Ich knall deine Mama, ja, und sie macht komische Geräusche wie Cristiano beim Ballon d'Or. Ja, ich bin zwar ein Teil Fidschi, trotzdem habe ich mehr Geld als dieser Guy Ritchie, ja. Du kommst zu mir an und sagst zu mir, Fidschi, Dicker 1,90 Meter, du kleiner Zippy. Komm mal jetzt her, du kleiner Spaß. Heute in Berlin wirst du geklatscht. Nur weil du denkst, du bist ein Kanack, denkt dieser Wichser echt, er wär krass. Yeah, du weißt, dass du diesen Set kennst, ne? Jeder weiß, Asiate haben kleine Schwänze. Ha! Ich hab mich gerade versprochen, das ist Zeit zu dem E, denn ich hab alle Rekorde gebrochen, yeah. Ich bin ein Player und Angel Di Maria und sein Vater sieht aus wie Angel Di Maria. Haha, du bist nix, kleiner Motherfuck. Zeit zu dem E, gib dir auf der Bühne Uppercut. Ja, gestern war ich leider in der Möse. Von deiner Mom und der Schwanz kommt nach der Größe. Du kleiner Motherfucker, guck, ich war nicht nur in deiner Mama, sondern auch in deinem Papa, ja. Danach komm ich noch zu dir. Heute der fresh Rapper aus 104. Dicker, dieser MC-Bomber ist ein kleiner Wichser. Z, du kennst Zollbo, bist kein Mixer. Yeah. Dicker, du weißt, dass Z live im Start ist. Ich krieg von seiner Mutter eine Thai-Massage. Was willst du jetzt machen? Das ist Z zu dem E. Im Gegensatz zu mir bist du ein Lapp. Ich komm in die Disco rein mit ein paar Kanten. Du trägst Minirock, Dicker, ich trage Mantel.
Haha, du bist nix, das ist Z, Motherfucker, denn du bleibst nur ein Witz. Ja, der Kanake kommt zu mir an und ist krass. Nein, Spaß, Dicker, er wird nur geklatscht. Diese Line habe ich leider schon einmal gebracht. Trotzdem habt ihr mich gerade wieder ausgelacht. Nur weil ich Schlitzaugen hab, das ist doch nicht cool. Dicker, irgendeine kleine Scheiß-Crew supportet ihn, doch ich bin viel fresher. Dicker Fred Perry, Dicker, kommt mit nem Mess. Aus! Mach mal Level, mach mal Level! Gebt euch Respekt! Amek, du wurdest als erster gezogen, Faust oder Ficker? Den Ficker. Ficker. Fang an. Z ja, soll ja anfangen. In eurem privaten Battle steht es also 1-0 für ihn. Mal gucken, was jetzt passiert. Z. 8 Takte Freestyle-Schlagabtausch über einen Beat von DMX. Alle eure Hände in die Luft, Berlin, verdammte Scheiße. Ja, ja. Wenn ihr richtig feiert, werden die MCs besser. Z. Glaub mir. Wir sprechen da aus Erfahrung. Los geht's. Yeah. Ich komm rein und Kamek war da. Das ist Dragon Ball Z, Dicker, Kamehameha. Du weißt, dass ich einfach jetzt back bin. Ich ficke deine Mutter und dann mach ich den sie dann spin. Ich bin back und ich fick dich, Pisser. Setz zu dem E nach dem Battle, bist du ein Ritzer. Du bist soft, nur den Gays gibst du hart, weil du überflüssig bist wie mein Ejakulat. Change. Halt deine Fresse, Bitch, fick dein Vater. Du kommst mit Kamehameha, ich komm mit der Genki-Dama. Yeah. Du scheiß Trottel, also halt die Klappe, yo. Ich bin die Kartoffel, yes, yo. Ey, du bist kein Kanake, du bist doch ein Kurde und bekommst heute Nacke. Fick dich, du Wichser, nein, du kommst nicht weiter und das ist auch Schicksal. Ey, du Spasti, blitzig Paparazzi, komme rein, Kopfnuss, dicker Matarazzi. Erinnerst du dich an diese Scheiße? Wenn ich rappe, bist du kleine Bitch, danach leise. Renn jetzt, du Bitch, flieh. Weil mein Dick hart ist, wie der Keeper von Manchester City. Ich bin back und ich fick dich, Pisser. Setz zu dem E-Mann, du bist wie Stifler. Change. Du denkst, du bist Rapper, was denn das für ein blöder Scheiß? Die einzige Zukunft, die du hast, ist Döner schneiden. Mutterficker, wie ich gegen den Toy-Rap. Ey, wie kamst du überhaupt durch den Deutschtest? Alter, ey, was machst du überhaupt hier? Das geht gar nicht klar. Ah, jetzt wird dein Haupt hier rasiert, Mutterficker. Ja, komm mal klar, MEK. Ah, stößt diese Bars in deine Fresse und dein Arsch. Ey, ich komme rein mit der Räuberpose, dicker Döner. Deine Mutter kriegt Kräutersoße. Oder willst du Dürüm zum Mitnehmen? Ich werde dich heute Backstage in den Arsch geben. Das ist Z, denn ich rap einfach runter. Z zu dem E, dieses Freestyle-Wunder. Deine Mutter sagte mir, ich nimm deinen Schwanz in meinen Mund, währenddessen lutscht sie wie ein Hund. Dicker, was geht ab, Alter? Was für Kräutersoße? Ich komm ran, mal kurz ans Mike und schlag den Toy hier zu Tode. Yes, yo. Ey, Mann, wie du aussiehst. Ja, Mann, wirklich traurig und deshalb, dass du rausfliegst. Ja, das ist klar. Ey, ja, Mann, wunderbar. Und da bist du jetzt am Nicken, weil du hast einen Stock im Arsch. Ah, yeah, ich komm ans Mike und schreie, oh, yeah, dein Vater war bei Big Brother und da ist Hubert. Aus! Mach mal mit den beiden MCs hier in diesem Match, Alter, in diesem Rematch. Z, du wurdest als erster gezogen. Faust oder Ficker? Ficker. Er soll anfangen. Gab's dieses Match schon mal? Nee. Das ist eine Premiere. Cynic soll anfangen. 8 Takte Freestyle-Schlagabtausch über einen Beat. Wo sind eure Hände, Berlin, von? Sehr schön. Alle eure Hände in die Luft. Wo seid ihr? Wo seid ihr? Sehr schön. Alle Hände in die Luft, Berlin. Ah, und ihr bleibt die ganze Zeit oben. Ich glaube, das wird ein Killer-Match. Let's go! Okay, Dicker, ich bin Profi, Alter. Ich bin kein Spacken, Alter. Ey, endlich mal ein Kanacken. Ist ja voll geil, Alter. Du bist ein Streuner. Z für zynisch, Z für Zigeuner. Also bleib ruhig, Alter. Ich muss dich schon schlagen. Verpiss dich, Alter, zu deiner Mutter in den Wohnwagen. Was ist los, Alter? Dicker, mach kein Palaber. Bart von der Mutter und Frisur von deinem Vater. Wenn wir kommen, siehst du Kanacken dich locken. Und diesen Cynic kann man mit Bananen locken. Haha. Du bist nix, kleiner Mutterficker, Z zu dem E. Ich bin einfach der beste Spitter. Okay, Dicker, ich chill in der Country. Was ist er mit weißen Haaren? Ein angebissener Bounty. Dicker, ich bin E-Sicker. Was ist er, Dicker? Ich box dich von der Bühne, wir sind einer weniger. Ja, Mann, Alter, ey, die Rhymes sind so hingekackt. Bounty angebissen, ey, das hat gar keinen Sinn gemacht. Überlegt bevor ihr jubelt. Sonst ist er hier auf der Bühne und er hat ein bisschen Trubel. Ist ja auch mal geil, Alter. Du wirst hier Letzter. Ich fick deine Mutter mit Schweinefleisch beim Metzger. Ja, und Spaß, Alter. Da, Mann. Ja, ich weiß, Alter. Cynic ist Haram. Check. Spielmacher wie Shabi und wie Iniesta. Die Furt seiner Mom. Ich war in ihr Erster. Ich pump seine Mutter am Bahnhof am Cotti und mach ein Selfie à la Francesco Totti.
Du bist nix kleiner Nuttensohn, Z zu dem E, du bist einfach nur zugesungen. Deine Mutter will meine Nummer, ich werd deiner Mani Simpson. Tu nicht auf Player Nash, bist du schwul, so wie Barney Stinson. Hey. Ja, Barney Stinson, Alter, du siehst mich nie wieder, Alter. Ich steh auf Bananen, aber nur von Chiquita. Ohne Spaß, mach kein Selfie wie Totti. Ist mir scheißegal auch, du bist eine Fotze. Ich zick deinen roten Pullover in deine Hoden. Ich muss dich nicht abfucken, Alter, ich muss dich loben. Na, was ich versteh ich nicht selber gerade. Oh, ja, ich glaub, das ist eine Aufgabe. Ich bin ziemlich so nice, ich fühl mich gar nicht angegriffen, denn du schielst nur vorbei. Haha, Dicker, ich bin so Killer. Sag mir mal, bist du der Sohn von Zilla? Nein, Dicker, du bunkerst in dein Provalium. Ich hab dich letztens gesehen im Solarium. Zinnig, du Wichsfleck. Deine Freundin, sie nickt, wenn ich rap. Dicker, aus! Mama, da die beiden MCs hier in diese. Mama, ihr gebt euch Respekt! Dicker, ich will ins Finale, ich will Bonk Taggy in den Arsch ficken, also komm. Ja. Und Ladies and Gentlemen, macht mal richtig Lärm, das ist der letzte Beat von Simmy Dimmy, unserem Producer Feature. Dicker, ihr habt 10 hinter Gitter an meiner Kopf. Ja. Ja, ja, gib die Hände alle, alle Hände. Ah, okay. Ja. Dicker, du hast Zähne hinter Gitter, ich hab Brüder hinter Gitter. Ich bin Z und bleib lediglich ein Ficker. Ey, wa, ich kenn Leute, die dich quälen, die steht Putin bei. Geh du mal lieber Merkel wählen, also komm dann, du Kriro. Berlin zeigt dir ein Leben zwischen Junkies mit dem Wehen. Siehst du Gramm, Kilos, die zählen, ich will Untergrund bleiben. Und all den Groupies mit dicken Titten und Lippen ihrem Muttermund teil. Ich will gut rauskommen, wie ein Manuel Neuer verteilt durchaus Bomben, Mann, ich starte das Feuer brennt. Für dich wird es teuer, denn ich setz mit Arzt in mein Parts, für euch grad einen Neupatent. Was los, Muchacho? Ach, ich mach deinen Kopf klar. Kopfsache Style, die dir Drogba, Kopfball, Aussage fresh wie Son Goku, wenn ich rap. Renn, du Knecht, das ist Dragon Ball Z. Sehr schöne Lyrics von Z. Mann, wat? Was gibt es denn so für Talente bei Rapper Mittwoch, wa? Z soll anfangen. Let's go. Okay. Dicker, ich ficke deine Mutter und kurz bevor ich komme, zieh ich ihn raus und wick sie auf den Bauch. Zur gleichen Zeit stürmt dein Vater mit einem Elfenkostüm das Zimmer mit einem Stück Kot in der Haut und fragt uns, riecht ihr das auch? Deine Mutter beruhigt ihn und sagt, ja, riechen wir, Thomas, fein gemacht. Zu der gleichen Zeit habe ich bei deiner Mutter für dich einen zweiten Bruder eingesamt. Ja, so schnell geht das, Sinek. Okay, das war die Geschichte, wie dein Bruder auf die Welt kam. Man munkelt, es sei seltsam. Kevin nannten wir ihn. Das ist der Junge, der nachts im Mülltonnen nach Geld kramt. Okay. Mit einem leicht bräunlichen Teint kamst du auf die Welt und als deine Mama deinen Lümmel packte, wusste man, dass sie nicht viel von dir hält. Ja. Du fliehst von dir selbst, du bist ständig am Abhauen, ständig am Sackkraulen, ständig, wie das Gegenteil von fast kaum. Okay. Dein Nutten-Dad sagt zu deiner Nutten-Mom, ey, such dir mal einen Job-Vibe. Deine Mutter antwortet drauf, hä, ich hab doch einen Job, Mike, und meine hat Vorteil, ich krieg dabei Cock rein, am meisten Geld macht dich zur Hochzeit, wo Z zu einem Gesellenfeier mich obgleich, trotz meinem Kotzreiz durch den Block geilt und sein Klotzteil und meine Fotzrei. Dicker, okay, du bist nicht zinnig, Alter, okay? Ich hol den Titel für mein Bruder Kapital und deine Mutter wird flachgelegt, Laminat. Verstehst du, Dicker? Das geht ganz schnell, Dicker. Du bist nichts. Ich ficke deine Mutter im Dunkeln. Wie das geht? Ob ich wirklich richtig stehe? Seht ihr, wenn das Licht angeht? Ja, ja, Sinek, Alter. Okay. Dicker, Alter. Du bist respektlos, Alter. Du hilfst doch Omas über Straßen seit du Pimmel, du, Alter. Sinek, du bist nichts, Mann. Ich ficke dich. Z zu dem E und du bist lediglich nur eine Bitch. Okay, Dicker. Bevor ich jetzt kämpfe... Du bist wie Z, denn du bist am Ende. Schöne erste Runde von Z, mach mal Lärm, Berlin! Hör mal zu, Großer, ey, halt mal die Ohren steif, weil ich so dort die Lines unfassbar zu Logen reim. Und mein Gegner sieht arm aus und choke die Lines, während ich rat aus dem Parkhaus nen Opel leih. Yep, bringe Rap back mit Mac-Tans. Echt jetzt, du Keck, rennst dein Z-Bank mit Rap-Tans. Ah! Lass mich leben wie Tupac, verwesen mit Gutgras, das Leben hat Zugkraft. Also nimm meinen Zug und steig ein, Night Drive, nenn mich nicht Bruder, denn ich kann auch dein Feind sein. Auf dein Rausch lässt die Z-Mucke bouncen, komm zu glauben, lass die Trenntuchen saugen. Z sieht aus wie der Bruder von Nacht, ich hab euch Groove mitgebracht aus der dunkelsten Stadt Berlin. Gib mir Faust, Mann, du Ficker, die Frucht deiner Mom riecht wie Austern aus Finnland. Yeah, mach mal ein bisschen Lärm für diese ganzen MCs. Wenn Z erstmal reinkommt und anfängt, ist Sendepause. Du Analytiker kriegst metaphorischen Deep Throat und Cum Shots in die Fresse, dann hältst du Schnauze.
Während du den Mund mit meinem Mandingo zu stopfen bekommst und ich sage, hier, hast du was zu blasen? Legst du los, aber ich frag natürlich nochmal provozierend. Dicker, hast du noch was zu sagen? Du Nuttensohn einer Nuttentochter bist ein Fefig mit Beweis. Weil dein Vater filmte das Sexabenteuer mit deiner Mutter, welches heißt Two Girls, One Cup, selbst im Netz zurecht auf eins. Real Shit. Weil das Massaker dort startet, immerhin ist das Sextape besser als sein Album gechartet. Props an seine Eltern. Du zu Gangnam Style tanzendes Down-Syndrom-Wesen verteilst Blowjobs gern in Trance. Mich zu kontern, Digga, ist wie der Slogan von AIDS, denn ich geb dir keine Chance. Selbst der Glöckner von Notre Dame strahlt mehr Charisma aus als du. Digga, dein verabgefuckter Talisman ist ein Penis mit einem Penis als Tattoo. Du auf Philipp Lahm stehender Transformer-Fans in Lederleggings bist eh am Ende, wie Autos. Damit das mit deinem Daddy funktionieren kann, musst du den Knüppel bedienen können wie bei Autos. Das ist wie Hochhaus, rückwärts, denn ich gewinn dich haushoch. Denn diese Crowd schlägt dich mit dem mir zustehenden Applaus tot. Denn Z geht wie die Deutschen und du gehst wie die Gauchos. Ich gebe jetzt Gas. Nix gegen Johnny. Ich hebe jetzt ab. Hast ein Problem? Nein? Besser ISIS, wie der islamische Staat. Guck, ich steche aus der Masse auch ganz ohne Messer klingen. Weil meine Parts im Gegensatz zu anderen Rappern besser klingen. Dicker, du stehst nur auf Fette und willst deren Vagina lecken. Ich dagegen nehme nur zu seiner Mutter im Bett Bezug, wie Decken. Dicker, okay, guck mal, ich will so beenden, Dicker. Darf ich noch eine? Okay. Fresh Polakes Hütchenspieler sind meine Läufer und der Lauch bleibt nur ein Spast. Wenn ich mich bereitstellen würde, sein Album zu verkaufen, ist es so, wie als würde ich sagen, ich bin Deutscher. Digga, das kauft mir keiner ab. Nein. Schöne erste Runde von diesen beiden MCs, macht mal Lärm, Berlin! Schöne erste Runde von diesen beiden MCs. Let's go. Zweite und letzte Runde, danach treffen wir eine Entscheidung. Let's okay, go. Folgende Geschichte. Als ich heute Morgen aufstand, machte deine Mama heute Morgen Aufstand. Weil auf meinem Smartphone drauf stand, dass ich deine Tante auf Sand auffand und sie auf mir drauf Bauchtanz, sie saugt Schwanz und auch dann, als ich was faul fand, roch sie aus der Furt nach Austern. Deswegen war ich nicht drin wie Ausland. Oh Mann. Nebenbei sammelt sie Bayram, den Scheißpfand und macht mehr Geld damit als ein Moslem an Bayram. Sie ist tiefer gesunken als im Treibsand, weil ich sie scheiß fand und dein Dad neben dem latenten Kotgeruch auf ihrer Unterhose scheiß fand. Apropos Code. Er ist wie Da Vinci. Er wollte schon immer an den Code ran, Mann. Deswegen nennt er sich auch gerne John Code vom Darm. Seine Traumfrau ist aus dem Katalog und nennt sich Kader-Code. Und zum Abendbrot hat er tadellos vom Kater-Code. Code sei Dank. Nach dem Treffen mit Hannes und Code merkt er nach einem sahnigen Schmutz, schmerzen nur sein Arschloch nur Code und der Bläserschenkel Code sei Dank. Du bist nur am Überscheiße rappen, ohne dass ich übertreibe. Du bist so überscheiße, wegen dir rappe ich sogar überscheiße. Wegen dir wird sogar Claudia Roth zu Claudia Code. Du Audiognom bist down wie Syndrom und taumelst nur rum, ich haue dich dumm. Du bist am Arsch, Wien, Rektum. Die Schneider hau ich mit meinen Parts, die Rektum. Kommen wir zum Endpunkt. Ich setze diesen toten Hund ohne Grund mit dem Wort Kot in Not. Der Grund, dass dein Lehrer gute Noten bot, war auch der Grund, dass du dafür seine Hoden lutscht. Du bist jetzt auch Vizepräsident in Homobund und setz dich verzogen wie ein Hund auf meinen Schoß für einen Pfund. Dennoch bist du strohdumm wie Eltern und dein Schoßhund wie Laptop. Aha. Ja, okay. Schön, Digga. Digga, das ist Z-Mann. Ich komme mit Rap an. Du sagst, bitte, bitte verrat mir, wer meine Mutter gefickt hat. Nur den ersten Buchstaben. Und ich sag, er fängt mit Z an, Motherfucker. Schöne zweite Runde von Z und diese beiden MCs. Gebt euch Respekt und macht mal Lärm für diese beiden MCs in diesem Finale Berlin. Rex One, du wurdest als erster gezogen. Faust oder Ficker? Ficker. Ficker. Z soll anfangen, ja, und jetzt, ja. Bitte, bitte, bitte konzentriert euch auf Rap. Alle Hände in die Luft, Berlin. Und bitte entscheidet immer über Rap. Ihr steht auf dem Prüfstand. Ja. Okay. Let's go.
Sie fragen mich, Ted, willst du heute battlen, Logo? Ich beiß deine Mutter in den Apfelarsch, nenn es Apple-Logo. Dicker, du kannst nicht machen. Ted zu dem E, Dicker, mach keine Faxen. Hör auf zu rappen, Dicker, bevor ich kotze. Deine Mutter hat so einen Stempel auf ihrer Fotze. Du bist nur ein Hurensohn, ich wohne in Berlin, Dicker, du bist zugezogen. Ted! Yo, ey, ich ficke den Ted. Ey, ich fick heute Nacht deine Bitch noch im Bett. Dicker, du bist hässlich und schwul. Sogar Haftbefehl artikuliert sich besser als du. Mann, was willst du noch sagen? Ich komm vorbei und ich werd dich hier schlagen. Hör mal auf, hier so assi zu reden. Ich hab deutsche LK, ich kann dir Nachhilfe geben. Ey, Dicker, ich spit so Hammer. Du fickst meine Bitch ist deine Mama. Haha, du bist nix, du Hurensohn. Sei zu dem E, Dicker, du bist so wie Blumenkohl. Weil ich deiner Mutter zu tief Kopf gab, fick ich sie anal, mach den Didier Drogba. Haha, ich bin Z, Motherfucker. Z ist der beste, Dicker, ich bin der Hammer. Z fliegt heute raus, ist aber schade. Ey, du bist der Haftbefehl für Arme. Guck dich mal an, was machst denn du schon? Ey, du bist einfach nur so ein Wichser. Dicker, yo, ich bin hier nicht zugezogen, sondern ich bin einfach nur ein Spitter, der jetzt hier so pervers kam, dass er sie sagt, yo, ich komme krass rein. Sage dir, ich komme jetzt einfach mit einem Part rein. Okay, stimmt, ich bin so wie Haftbefehl, Ruhe, ich lade deine Familie ein und lass die Affen aus dem Zoo. Haha, du bist nix, kleiner Hundesohn. Zeit zu dem E, Dicker, du bist nur zugezogen. Motherfucker, ich bin so Kaffer. Du bist so ein Peach auf Griechisch, du Malaka. Ja, ja, es ist Z, dieser Beste. Wenn ich komme, fick ich dich und du gibst keinen Stich. Let's erzählen! Ey, dieser Z ist sowas der Geile. Er bringt einfach zweimal das Gleiche. Ey, wie schlecht du bist. Guck dich doch mal an, Mann. Das ist hier der Rap, du Bitch, den ich jetzt hier gerade pervers kick. Nein, ich guck nicht rein, sondern stech hier jetzt rein, Mensch. Ey, yo, und ich hab dich gefickt. Alter, Frax One ist der krasse Bitch. Mama Lärm, diese beiden MCs und gebt euch Respekt. Mama Lärm, die haben sich gut gepanscht heute, Alter. Sehr schön, sehr schönes Battle. Bong Taggy, du wurdest als erster gezogen. Faust oder Ficker? Faust. Faust. Immer. Rapper Mittwoch Battle Mania, Halbfinale. Halbfinale. Let's go! 8 Takte über ein Beat von? Yeah. Simdal, Alter! Ihr wisst, was zu tun ist, wenn Simdals Beats heute gespielt werden, Alter. Wo ist der Kollege? Ja, yeah, yeah, yeah. Mach mal richtig Lärm für Simdal seine Beats! Yeah! Yeah. Let's go! Ich guck dich an, ich frag, was willst du schon? Das ist Z, ich bin A bis Y. Also 25 zu 1, du Bitch, was willst du machen? Flatscreen, du kannst mal wegziehen. Ey, werd mal nicht so frech, du Clown. Dicker, du rüttelst aber gerade gewaltig am Schellenbaum. Ja, hast du selber gecheckt, ich ficke dich und weder er bringt jetzt wieder einen Text. Ey, deine Bitch, gib mir einfach einen Kuss. Du bist A bis Y, das Beste kommt zum Schluss, Z. Egal was ich bitte, du bist dick. Bob Taggy, du bist nur ne Bitch und ich geb dich dich. Ey, und ich sage mal Amen. Dieser Bastard sieht aus wie Metzel, dafür Arme. Ey, kennst du Kretze, Sissi, du siehst aus wie der beste Freund von Kretze, Schmitti. Ted. Halt die Schnauze, ich werd jetzt gleich zuschlagen. Digga, du kennst nicht mal die Hälfte meiner Buchstaben. Ich kenn alle, Deutsch und auch Griechisch. Und du kommst auf die Bühne und es mief, das ist eklig. Du Bastard, ich klatsch dich jetzt weg, deine Kappe fliegt vom Kopf. Du kleiner Keck, Alter, guck dich an, du bist schon so ne Bitch. Man, dich nimmt keiner ernst wie Religionsunterricht. Ey, guck, ich setz dich ins Koma. Ficke deine Mutter, Dicker, und ich mach den Rabona. Yep, wenn ich bitte, bist du weg. Das ist Z, Motherfucker, mein Rap ist the best. Und ich weiß, was ich tu, ist einfach zu cool. Das ist Z, Motherfucker, ficke deine Mutter smooth. Sie sagt, dein Schwanz ist so groß, schieb ihn rein. Ich sag kein Problem und schieb hier mein Zippy rein. Okay, du machst den Rabona, du Opfer. Ich ficke deine Mutter, mach den JJ Okocha. Wieder mal, du kleine Missgeburt, du Opfer. Und dann mach ich wieder den Roboter. Schnauze, du Bastard, ich kann es mir leisten. Du nicht und auch nicht die allermeisten. Hier, Mann, was redet dieser Loser-Stoß? Mann, dich nimmt keiner ernst, so wie Google Plus. Okay, du weißt, was von uns beiden die Bitch du bist. Ficke deine Mutter, mach den Daniel Sturridge. Was tust du mit mir? Das ist Zap, Motherfucker, trink mit deiner Mutter Bier. Sie sagt, fick mich von hinten, ich mach dein Cock. Ich sag, ja, ich bin Rap und Sex zum Gott, denn ich bin besser. Ficke deine Mutter danach Backstage, ich bin besser. Schieb ihr deine Messer aus! Mach mal damit die beiden MCs hier in diesem Match, Alter. Gebt euch Respekt. Richtig starke, starke, starke erste Runde hier in diesem Halbfinale. Ah, alle Hände hoch, alle. Ah, ah, ja, okay. Yep. Ah, okay. Du
willst wissen, wer ihr Z ist, komm, mess dich mit Z. Ich geb heftig mit Technik, dir Drecksbitch den Rest. Mit nem Backflip und jetzt bricht dein hässlicher Rap ins Unendlich. Verdreckte, versiffte Loch Ness, weil ich zielsicher treff, bist du viel picker weg, Van. Sieh wieder Z, gern das Rap wieder Backman. Ich fress dich wie Pac-Man und Pac-Man wie Pac, weil ich rappe zu krass in meinem Handgepäck hab. Mann, ich gebe nie ab und ich flow mit dem Mac 10. Keks renn, weg, Dan, Z flot erschrecken. Gut, weil ich frech bin und du bist ein Dreck. Mit Wut brech ich Drake-Skin, Scharmutter, du AIDS-Skin. Und Rap liegt mir gut, Mann, wie du in nem Bett drin mit Rollen, die fett sind und Rollen, die Backspins. Schöner Text von Z. So, wie war denn das, Alter? Wer durfte eben die Münze entscheiden? Du, vorhin. Also darfst du jetzt entscheiden, Faust oder Ficker? Faust. Fang an. Let's go. Yo. Ey, du schwanzlutschender Knüppel in den Arschschieber. Hast nen dicken, fetten Arsch wie ne Latina. Und schüttelst gerne rum wie Barkeeper. Ich dagegen bring es lieber auf den Punkt wie Dartspieler. Und jag, lad wieder mit Jagdfieber die Garn, Digga. Okay, du Hurenschmock, jetzt wird's ernst, guck. Okay. Auch wenn ich mein Abi mach, guck mal zu, was der Abi macht. In dieser Stadt hat der Abi Macht. Abiat, Nasen ziehen, alias, Geld verdienen. Dein Monatslohn radikal auf Rot runterspielen. Kunden ziehen, wie ich deiner Pussy an den Haaren. Bruder, du hast großes Maul, du könntest auch gut blasen. Der kam gut, klär deine Mama grad bei Badu. Au, ich war bei dir, Bro, sag, wo warst du, als du weg warst, trägt ich Clips mit deiner Mutter auf dem Handy. Ich kauf dir ein Shirt mit dem Aufdruck, who is your daddy? Das ist Zed Putin. Guck, ich lasse mir nicht sagen, Mäus. Ja, Mann, ich schlage Toys, gefürchtet wie das Hakenkreuz. Okay, ich nehm Ticken nicht ernst. Ich bin nur Spaßticker. Er dagegen ist behindert, Dennis, er ist ein Spaßticker. Hösiger, Lutscher. Schöne Runde von Zed, mach mal Lärm, Berlin. Lass mal dein Gangstyle. Ich chill Entai mit Muschis aus Tschechai im Q7 S-Line. Bitches auf dem Beifahrersitz mit der AK-Partner. Ich hab das Blei angespitzt. Was? Juckt mich das, was du von mir denkst? Ich hau nicht dich, ich hau deine älteren Cousins. Gib mir deine Tüten und ich hab deine Adresse. Guck, wie ich mein Schwanz fresse, in dein Freundin Hack fresse. Sie lutscht Hartschwänze und geht dabei in Tarnung wie ein Albino-Eisbär. Yeah, Rapper Mittwoch, ich fick deine Bitch doch ins Loch. Will sie nicht schlucken, muss sie gehen, ey. Du musst verstehen, ich komm mit Tunnelblick wie Osama. Und du kriegst deinen Schwanz nicht hoch, Thor Summer. Ich bin verwirrt, soll ich mit Kopf oder mit Schafe denken? Aber einem Löwen ist egal, was die Schafe denken. Du machst der Ausländerpolitik. Der Gangster im Drohgebiet schlägt zu wie Evander zum Holyfield. Weil ich die Show durchsiebe und mach kein Comic-League. Deutsche Rapper bleiben nur Vögel, Kolibri. Dein Rap ist scheiße, ab, Junge, pack das weg. So wie in Bagdad Speck oder ein Aslak Swag. Summer ist set, jetzt back, du bist mein Groupie. Ich geh meinen Weg, Deutschrap, Wladimir Putin. Rapper, die dazuziehen, wollen Berlin präsentieren. Euer Rap macht mich krank, ich muss mich regenerieren. Z, Schweigepflicht, weil du die Schnauze hältst. Doppelt hält besser, Bruder, weil du hier laufend rennst. Nix damit, Dicker, dirigiere Ecke. Gierige zum Blicke, du sieben deine Clique. Das Einzige, was mich an USA interessiert, Bruder, sind Biggie und Tupac. Yeah! Schön, Alter! Z und Kapital, ich hab... Von ein paar Leuten gehört so, die immer in der Crowd fragen, ob ihr später battlen wollt. Habt ihr Bock zu battlen später? Digga, wir sind beide dabei. Woo, mach mal ein bisschen Lärm für die beiden MCs, die sehen wir später im Battle. Jetzt wird es wirklich gemein, weil wir haben hier zwei Homeboys, die gegeneinander battlen. Zwei unfassbare gute MCs. Ich ziehe einfach eure Namen. Ladies and Gentlemen, Kapital gegen Z, macht mal Lärm, Berlin! Alter. Habt ihr schon mal so freundschaftsmäßig gegeneinander gebattelt? Nein. Nein? Alter Schwede. Also als allererstes, es ist ein reiner Sport. Es ist wie, als würdet ihr jetzt einfach ein paar Runden Basketball gegeneinander zocken, Alter. Es ist oft Formsache. Mal gewinnt man, mal verliert man. Ihr seid Homies, Alter. Und gebt euer Bestes, weil danach kommt derjenige ins Finale. Kapital, du wurdest als erster gezogen. Faust oder Ficker? Faust. Z soll anfangen, erste Runde, 8 Takte Freestyle, Schlagabtausch über einen Beat von coolen, cool auf wen. Alle Hände in die Luft, Berlin! Ja, ja. Yeah! Yo, let's go! Guck, ich rap,
This is Z, ich bleib Untergrund, das kommt raus, wenn Olex Hesch deine Mutter bumst. Z rappt so perfekt, this is Z, Motherfucker, es geht rettetetet, okay. Ich werde deine Mutter jetzt töten, wenn ich komm, Motherfucker, dann bist du nur Flöten. Und ich reim so krass, das ist Z zu dem Edeka, ich hab alles geschafft. Z zu ficken, das ist kein Problem für mich. Ich nehme, ich gebe nicht, außer deiner Freundin gelegentlich. Meine Punchlines sind wählerisch, aber dich zersäge ich, komm, rede nicht. Mann, ich sehe hier keine miesen Gegner. Er macht sein Geld auf den Knien, Fliesenleger, ja. Meine Rap ist so old, kapitaler Typ, der dich haut, Digga. Ich bring deinen Vater um, mit der Hilfe eines Hammers und bummst dann deine Mama auf dem Grabstein deines Vaters. Also halt deine Schnauze, setz zu dem Edeka, ich bin der Beste, Deine Mutter will meinen Cock und zwar zu krass, Homie. Ich loch bei ihr ein, mach den Luca Toni. Haha, ich bin Z, Motherfucker, das ist Z. Ich bin besser, Dicker, du bist nimmer locker. Z! Was ist los, machst du einen auf elegant? Dein Schwanz ist wie eine Pizza, meistens mit Käserand. Bratan, ich habe Flows, die keiner hat. Kanakat, Kapi bringt noch ein Babapat. Ukrainer, Drogendealer, BMW nur Alpina. Was ist los, wer will ziehen hier? Ich hab alles da, kein Problem, Dicker. Endficker, Rap, Kapi. Ich bumm's deine Mutter, das wird für sie dann teuer. Vielleicht bin ich gar nicht ich, sondern Manuel Neuer. Haha, okay, ich bin der Beste, das ist Z, Motherfucker. Okay, okay, guck mein Rap, der ist exzellent. Das ist Z, Motherfucker, der in deiner Fotze brennt. Haha, ich bin Rapper, Z zu dem Edeka. Tu nicht auf Gangster, denn ich bin doch Let's besser. Change. Guck, ich hol dein Freundin von zu Hause ab. Eine Nacht mit mir und sie haut von zu Hause ab. Im schönsten Hotel, mit dem schönsten Ausblick. Sie drückt dich weg, weil sie kriegt grad dein Faustdick. Ich chill mit dir im Pool und rauch mir ein Hash-Joint. Tut mir leid, Bro, du bist jetzt ein Ex-Freund. Weißt du, warum die Fotze jetzt wegläuft? Dass wenn ich meinen Schwanz auspacke, sie sich extrem freut. Aus! Macht mal Lärm mit diesen beiden MCs in diesem Battle und gebt euch Respekt. Das ist so krass, wenn Homeboys sich so krasse Bars geben. Wow! Kommen wir zur Textrunde von Z. Bitte seid genauso enthusiastisch. Ich will ins Finale, ja? Okay. Zu viele Männer hier. Du bist kein Mann, Auch wenn du Coca tickst, mein Sohn fickt den leeren Magen. Ich leide am Obelix-Syndrom. Du tickst Ganja mit Ahmad am Samstag. Ganz hart. Ich dagegen mache Geld, weil deine Mama anschärft. Es ist Zed, weil Biggie mein Idol ist. Hol ich, was mir zusteht, Flow stark wie Adonis. Du Ho, bist am Boden und kriegst Dritte vom Immigrant. Zweier Abi asozial, man muss doch sein Image wahren. Während ich jeden Fluchtort dagegen kenn, schlüpfst du Bitch Mamas Kakao zu den Babybells. Ach, lass mal den Kram beiseite. Ich bin Kanake, Bro, du weißt, was ich von Arbeit halte. Bruder, nichts. Also chill mal dein Nippel, ich will Bilderbuch-Titten im Hinterflur ficken. Zu Biggies Mucke will ich Hennessy killen. Auf Türkisch gesagt, onum Senisi kerim. Ja, Z, aka dein Stiefvater. Hör zu. Aus Prinzip wollte ich Päckchen in Parks geben. Päckchen mit Gras zählen, Action im Nachtleben. Rap-Game jetzt flachlegen. Mit 8 eben wollte ich von meinen Brüdern, die im Knast leben, was reden. Auf dem Takt reden, Bassregen abgehen. Ich will in einem neuen Benz von Mercedes am Rad drehen. Wie Biggie und Tupac leben, Blanz drehen. Aufgewachsen in der Gegend zwischen Krieg und Zwangsehen. Anders, radikal der Macht wegen. Der Starke überlebt, ich will in den Kampf treten. Wie Van Damme treten, anschläfen. Guck mich an, du Pussy, ich kann in deinen Augen jetzt die Angst sehen. Ich könnte mich jetzt auch krank reden, nein, weil ihr krass wegen Neid eure Hassreden schreibt. YouTube, komm mein Tag mit Zap durch die Welt und du Internet G kriegst Respekt durch Paschen. Es läuft anders in der Hut, wo dich Bulgaren stellen und zwischen Fahrgestellen im Fluchtwagen schellen, Digga. Rede weiter von Messer und Ochsen, doch glaub mir, große Fressen sind besser zu stopfen. Warte mal, was war die Aussage jetzt? Soundlage Rap, Digga, Hauptsache Z. Ja, ja. Okay, Mic check, ja, ja, okay. Salam und Servus, Rapper Mittwoch. Ihr müsst wissen, eigentlich lasse ich mich nicht auf so ein Niveau herab und hab für so einen Hund keine Zeit. Doch Davy Jones, du Fotze, nenn mich rote Karte, denn ich bin die Bestrafung für deine Unsportlichkeit. Denk mal drüber nach mit Linnert. Dicker, wenn du irgendwelche Lappen schubst, bist du kein Mann. Fässt du mich einmal an, fick ich dich und deine Mutter, obwohl sie nichts dafür kann. Hast du, Bitch, das verstanden? Okay, Amina Kodumun, wem haben wir denn hier? Ich glaub, dieser Pisser heißt Davy Jones und hat AIDS wie Hose. Dieser kleine abgefuckte Motherfucker ist noch schwuler als Gay Deep Pros. Und der Hintern seiner verfickten Mutter ist noch größer als Jay-Z's Haus. Und obendrauf sieht die Lifestyle wieder von Winehouse Amy aus. Wegen Crack und so. Aber ich glaub, das versteht die Crowd. Mach dir aber keinen Sorgen, Bruder. Okay.
Langsam denk ich wirklich, deine Fotzmutter ist nicht mehr psychisch labil, Mann. Denn die Olle stresst und fickt Kopf wie üblich Papierkram. Und dazu kommt noch, dass ihre Fotze wirklich mies riecht, Mann. Der Grund dafür? In deiner Mutter waren mehr alte Männer drin als in der türkischen Liga. Hey, hey, hey. Wisst ihr, warum ich die Wahrheit hier ans Licht bringe? Denn ich, Haiwan, kenne keine Grenzen wie Flüchtlinge. Du kommst aus München, du Nutten. Du kommst aus München, du Nutten, bist schwarz und anstatt Motherfucker sagst du Euda. Sag mal, merkst du was? Ich hab ja auch keinen Raucherfuß und trete Scherben platt. Du bist nicht hart, Junge, das passt nicht. Du bist kein Real-Life-Tag. Du bist höchstens ein Blender und sagst vielleicht Sack. Du zu Rap, das passt nicht, wie Dirk Bach in Skinny Jeans. Das passt nicht, wie wenn eine Edelnote mit Absicht billig riecht. Passt nicht, wie zu viel Schaschlik auf einem Minispieß. Passt nicht, wie ein amtlich Mitte 20 Jahre alte Drogenberater auf Teledin. Du bist für Rap nur eine Gefahr, wie für Kinder ein pädophiler Lego-Spieler. Du und Rap passt nicht und werdet auch nie passen, wie beim Fußball ein Ego-Spieler. Arjen Robben-Style, Motherfucker. Ey, hör mal zu, du Fotze. Ey, deine Mutter, ich mach durch die Sau, die sehr gut lutschen kann und beim Sex immer Arm macht und erzählt, dass sie ihr Abi hat. Sehr viel Geld und kauft mir ein Audi. Sie ist meine Nutte und hat vom Syphilis geplagten Manni den Schwanz geleckt für Geld. Deswegen bin ich rich. Warte mal, was labert Z für ein Mist? Davon mal abgesehen. Ey, warte mal. Sau, die, Ar, Abi, Manni, rich? Ey, durch deine Mutter bin ich Saudi-Arabi, Manni, rich wie dieser eine Haftbefehl. Ja, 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 geht weiter. Ich tu diesem Spasten weh und lass die Bitch jetzt sterben. Was hat er und seine Mutter gemeinsam? Beide fahren extra von München nach Berlin, um von mir gefickt zu werden. Daddy hat keine 50 Cousins wie ich. Bei ihm ist es ein bisschen zu knapp. Jetzt wird es teuer, du Spast. Seine Vorfahren hatten nicht alle Schwimmunterricht, deswegen haben es so wenige nach Europa geschafft. Ja, okay, Z, du übertreibst. Ja, ich weiß. Dicker, mein Humor ist so schwarz. Er isst jeden Tag Chicken Wings. Dicker, er ist so schwarz, dass er beim Baumwolle pflücken auf den Klippen singt. Dicker, er ist so schwarz, er ist krass am Hasseln durch die Blocks. Dicker, mein Humor ist so schwarz, er trägt Wasserflaschen auf dem Kopf. Hey, chill mal, zurück zu deiner Mutter. Ich fick sie jeden Abend tot, bis dein Hurensohn vom Vati kommt. Ich bin Zap, Motherfucker, man denkt, ich komme straight aus dem Babylon. Du bist schwarz, doch ich sag trotzdem, du bist ein Nazi-Sohn. Denn deine Mama wurde von Nazis gehämmert, wie das Olympiastadion. Ey, die Bitch ist abhängig von mir und sie lutscht in meinen Eiern. Sie zu bumsen ist nicht besonders. Weißt du warum, Rudi? Denn in deiner Mutter ist jeden Tag ein Neuer drin, wie im Tor von FC Bayern. Ja, chill mal. Sie lutscht Eier von Nazis, ISIS-Terroristen, Talibans. Dicker, die Schlampe kennt keine Furcht. Ja, okay, du bist ein Straßenjunge. Deine Mutter ist ein Teil von der Straße. Sie ist wie eine Brücke. Jeder Penner war unten durch. Ganz einfach, Digga. Rapper Mittwoch, wir machen's offiziell. Nenn mich Gillette Z, weil ich diesen Faker rasier. Ich war so oft bei deiner Mutter. Ich hab schon WLAN bei dir. Okay, warte. Warte, ich brauch bitte. Ey, der erste Part war nur einhüllen, jetzt ist deine Fotze ein bisschen breiter. In den folgenden Parts wirst du gefickt, bis du Fotze danach scheiterst. Denn Z zeigt heute den Leuten, dass eine Fotze aus München ein Fight wagt gegen einen echten Berliner, der sein Grab live Grab bereit macht. Für dich heißt es Game Over. Ich wollte dir noch eins sagen. Deine Bitchmutter steht öfter vor meiner Tür als die Zeugen Jehovas. Verstehst du, was ich meine, du Nutten? Okay, das war nur der erste Part. Und man kann jetzt schon sagen, unser Battle wird ein Horrorfilm. Und wisst ihr auch, warum das so wird? Ist doch klar, Motherfucker. Weil der schwarze Horrorfilm immer als erster stirbt. Kai! Davy Jones ist doch Jesus. Er geht in jedes Written Battle mit einem Freestyle rein. Er fickt all seine Gegner. Er kontert alles. Er ist doch ein Rap-Gott. Digga, ich konter höchstens deinen Vater und gib deiner Mama einen Come-Shot. Ganz einfach, jetzt gehen wir zum Part. Okay, der zweite Part wird nicht so angenehm wie der erste. Hört mal zu, ich und Davy hatten folgenden Real Talk. Ich so zu Davy, ich bin Z, verteile Kräutersoße, die Bitches lieben mich und wollen mir den Cock sacken. Sag, wer bist du denn schon? Und Davy Jones antwortete ganz sachte, kurz und knapp, mit folgendem Satz. Ich bin ein Hurensohn. Ey, wirklich, das ist ein richtig mieser Gangster. Darüber brauchen wir lediglich nicht reden, denn Davys Strafakte bei der Polizei ist größer als Hornswoggle oder als der Penis von einem Chinesen. Er hat Anzeigen wegen Zuhälterei, Drogendelikten, versuchten Totschlag und er zieht jeden ab, der ein iPhone hat.
Nan, nan, Davy, so könnt ein neuer Strafakt heißen. Ich bin krass am Zweifeln, jetzt mal Spaß beiseite. Das Einzige, was ihr in eurem Kuck auf München abzieht, sind Kaltwachstreifen. Dein Rap ist für Fotzen wie Tampons. Davy ist wie der Weihnachtsmann, er hat einen großen Sack. Yep, weil er nur einmal im Jahr kommt. Ey, und was ich dir auch noch sagen wollte, halt's Maul, Mann, kurz dreh dich um. Ey, was ich dir auch noch mal sagen wollte, immer wenn ich deine Mutter gerade bumse, ruft dein Vater immer an. Ey, das regt auf. Doch in der Situation bleibt sie generell ganz cool. Sie ist wie DJ Pete, denn sie legt auf. Denn sie legt auf, okay. Deine Mutter kann sehr gut lutschen und lutscht meinen Schwanz wie eine Weltmeisterin. Ist aber auch nicht anders zu erwarten von einer Ho, die mehr Eichel im Mund hat als Bambi. Der Mund deiner Mutter ist wie ein Kombi, denn da drin ist genug Platz für Drogba, Pogba und Ronny. Dicker, dein Rap immer monoton, klingt scheiße, keine Entwicklung und du Penis kriegst ne Schelle. Dicker, mein Rap von Track zu Track ne Steigerung, weil ich um Klassen besser werde wie Mercedes-Modelle. Im Leben kommt nicht zurück, ich ficke Karmas Mutter, probier mit Davies Mutterstellung in das Karma Sutra. Davy ist ein Kind und braucht Geld, Tabaluga. Das ist wie wenn du einen Kampfshot von dem Rapper Amar bekommen würdest. Du bist ein armer Schlucker. Was du gleich auch reißt, du bist broke, so wie Lesnar, weil du von Pfandflaschen viel sammeln musst. Ich dagegen hab mehr Riesen auf der Bank als die Chicago Bulls, Motherfucker. Ey, nehmen wir mal an, Davy wird gesigned und kriegt 10.000 Euro Vorschuss. Dann kommt mein Kanaken-Cousin zu dir und sagt, ey, du musst bei mir abdrücken, Vorschuss. Und du fragst ihn, hä, warum denn abdrücken? Und er erklärt dir die Lage ganz simpel. Das ist wie wenn du eine Waffe benutzt, Olum. Du bist vielleicht die Waffe, doch ich bin der Abzug. Du musst bei mir abdrücken, Vorschuss. Und du gibst ihm das Geld, bevor er dich Bitch noch entstellt. Okay. Wie ihr wisst, habe ich bei Schlickis den George Clooney-Effekt und weil ich so unheimlich gut aussehe, wollen sie mich sofort kennen und lieben. Dicker, bei dir läuft nicht wie Samuel Koch, du bist so hässlich, Fresh Polacke zieht nur bei dir ein, bricht nur bei dir ein, um die Vorhänge zu ziehen. Egal, Mann, scheiß mal, verkackt, aber scheiß auf ihn, egal. Jetzt mal was Ernstes, ohne Spaß, ja, ganz ruhig, wir machen was Ernstes, wir sind. Okay. Und ich schwöre, ohne Spaß, ich habe seine Tante totgefickt und ich weiß, man sollte über Tote nicht spitten. Heute besahm ich ihr Grab, damit Blumen drauf wachsen. Früher besahmte ich ihre Titten. Auch wenn deine Tante jetzt tot ist, hatte ich bei ihr immer Todes großen Spaß am Fisten. Also rest in peace und Props, denn der Sex mit dir ist never forgot, wie Atheisten. Letzte Woche war ich am FKK-Strand, um mir ein paar Milfs zu klären. Und sieh mal einer an, Davies Mama war auch da. Okay, es war warm, ich schwitzte und kaum habe ich deine Mutter gesehen und mein Schwanz stand oben. Und obwohl wir am FKK-Strand chillten, fühlte deine Bitch-Mama sich von mir angezogen. Es dauerte nicht lange und wir quatschten über Fußball. Sie sagte, dass sie Real-Fan sei und ich wusste sofort, ich knack die Ho. Ich sagte, ich bin Barcelona-Fan. Und du musst wissen, seit dem Tag veranstalten wir jeden Abend im Bett deiner Eltern ein El Clasico. Ey, Davy wollte schon immer so sein wie ich. Macht mir die Fußball-Lanes nach, hat sich ein paar Fußballkonto ausgedacht, bla bla bla. Selbst als wir klein waren, wollte er so sein wie ich. Ich war in der ersten Mannschaft, weil ich gut schießen und gut flanken kann. Ja, okay, Davy war auch in der ersten Mannschaft, aber nur, weil seine Mutter gut blasen kann. Okay, Dicker, du bist schwarz, aber ich bin der Bessere im Basketball. So gut wie ich bin, wirst du Honey sein. Okay? Du warst nur in der ersten Mannschaft, denn deine Mitte hatte mit allen Trainern vom Verein mehr Dreier als Kobe Bryant. Und ihr müsst auch wissen, dass ich der Bessere von uns beiden in Golf war. Der Golfverein ließ Davy nur spielen, denn seine Mutter hatte mehr Schläger hinten drin als ein Golfcar. Okay? Und zu guter Letzt war ich der bessere Kickboxer, weil ich all meine Gegner vernarbte. Davy war dagegen der harmlose Schwarze und übte sein Talent aus in Karate. Okay, hör jetzt ganz gut zu. Dicker, auch wenn ich nicht mit deiner Mutter unterwegs bin, ist Zed mit der Scharfen unterwegs. Okay, du Made, ich kann kein Karate, doch heute wird der Schwarze umgelegt. Tai! Okay, ich bin wie der FC Barcelona, hier zieht deine Illusion nicht. Okay, vielleicht konterst du mich ein, zwei Mal, doch das Spiel gewinne sowieso ich. Ich brauch dich nicht kontern, ich sag dir, was du Tucke schon weißt. Zed fickt dich heute von der Bühne weg, danach gehst du Nuttensohn heim. Ich weiß ganz genau, was nach dem Battle passieren wird. Nachdem ich Davy zerstört hab und er neben seiner Mutter an einem Grab lag, krieg ich Applaus von der Crowd und dann einen Anruf von seinem Vater. Er sagt, ey Bruder, ich hab einen Sohn und eine Frau und du hast beide gefickt. Ich dann, ja und jetzt? Er sagt, Bruder, warum machst du denn so? Hättest du mir wenigstens mal die Leichen geschickt? Ich sag, ach halt die Schnauze, Mann, das Leben ist kein Wunschkonzert. Und er antwortet, ey Bruder, nach dem, was du mit den beiden gemacht hast, wünsche ich mir nur eins. Und zwar, dass ich damals im Mittelmeer ertrunken wäre. Ich sag, gar kein Problem, dein Wunsch ist mir Befehl. Schuhe aus Beton und dann ab in die Spree. Okay. Dicker, was Zed mit deiner Familie macht, wird doch langsam wirklich peinlich. Somit habe ich auch deinen Fotzenvater und den letzten deiner Familie gerade beseitigt. Dicker, Davy ist am Boden und will einfach sterben. Ich bin nicht Merkel, doch die Heulsuse muss nach dem Battle gestreichelt werden. Jetzt mal zu seiner Mutter.
Seine Mutter ist straight outer Kanten und hat drüben jeden Schwanz geleckt. Die Schlampe scheißt auf Kondome und hat auch Eazy-E mit dem AIDS-Virus angesteckt. Dicker, die Schlampe ist so sick, sie fickt sogar Gangster-Rapper tot. Du bist wie die Hand deiner Mutter, du ziehst dich an Rapper-Schwänzen hoch. Okay, Z ist stark wie ein Grizzly, Rap-Baba-Bär. Ich geb ein Fick auf alles, als ob ich Sepp Blatter wär. Ihr wollt Punchlines? Hier habt ihr Punchlines. Davy, wenn deine Mutter mal einen Wunsch gehabt hat, dann war das der, dass sie meine Ex wollte. Und damit meine ich nicht die Bitch, mit der ich Schluss gemacht hab. Sie sagt, Z, du bist so hart. Ich sag, wer ist hier der King? Mein Schwanz ist wie das Olympiastadion, denn er ist härter in ihr drin. Z, du bist ja wirklich so krass und deine Spits, die sind so Hammer. Doch manchmal gehen deine Vergleiche unter die Gürtellinie wie die Tits seiner Mama. Ey, ihr müsst mich verstehen, hättet ihr seine Mutter gesehen, hättet ihr gleich gekotzt. Gangbang mit paar Ollen aus dem Block und seiner Mutter ist wie Billard. Bei der Schwarzen wird immer als letztes eingelocht. Ich hab noch mehr, aber das reicht für diesen Nuttenmond. Dicker, ich hab dich zerstört und brauch nicht mehr reden. Doch weil so viele Hater draußen unterwegs sind und alle sagen, dieser Kanaka Z hat nichts in der Birne, will ich dich Bitch zerlegen. Das hier wird radikal überzeugend wie Hitler reden. Ben, bring mir ab jetzt wem du willst, ich schwöre dir, ich ficke jeden. Davy, das ist nicht 1933, hier wird kein Berliner einem Bayer seine Stimme geben. Okay, jetzt scheiß mal kurz auf das BMCL und scheiß mal kurz auf diesen Nutten so. Alter. Ich weiß, ihr in der Crowd könnt nicht mehr stehen, eure Beine tun weh und ihr in der Crowd mögt schwitzen. Doch die letzten Worte meines Parts will ich euch und den Leuten da draußen widmen. Scheiß mal auf das Battle, man muss für alles, was man hat, dankbar sein. Während es dir, dir, dir und dir gut geht, brennt parallel dazu in Deutschland wieder ein Asylantenheim. Und was war wieder daran, nicht anders zu erwarten, was Vater Staat und Frau Merkel dazu sagen? Und zwar folgendes. Hallo, liebes Deutschland, wir können nicht alle Flüchtlinge aufnehmen. Wie soll ich diese verfickte Aussage ernst nehmen, wenn Männer, Kinder, Frauen drüben durch deutsche Waffen draufgehen? Ist das nicht ein Punkt, wo die Menschheit versagt? Ich glaube schon, also denkt drüber nach. Das ist alles Heuchlerei, fick Politik, ich bin lieber ein Freigeist. Nennt mich ab heute Z. Guevara, denn ich sterbe für Frieden und für Freiheit. Dicker, ist noch nicht zu Ende. Deswegen stehe ich hier und sag euch, lasst uns für Frieden sorgen. Und ich stehe hier, deswegen stehe ich hier und sag, lasst uns für Frieden sorgen. Und wenn ihr denkt, das passt nicht zu so einem Battle oder der sagt das nur, um bei der Crowd gut anzukommen, sage ich nein. Ich sage das nur, weil Rapper Mittwoch eine große Plattform bietet und mir 100.000 Menschen zugucken. Ich sage das, damit jeder die Message hier bekommt. Deutschland, mach deine Augen auf, lass uns Menschen in Not helfen. Also heißen wir die Refugees willkommen. Seid herzlich eingeladen. Dicker, noch die letzten Worte. Ey, okay, ich hab Davy gefickt und war auch rassistisch. Doch das ist Battle-Rap in Erntezeit. Doch alles, was rassistisch war, diente nur der Unterhaltung und war lediglich nicht ernst gemeint. Ich hab den Typen gefickt und weil Karma ne Bitch ist, komm ich mir scheiße vor. Egal, dafür fliege ich irgendwann in mein Leben nach Afrika und baue einen Brunnen in sein Heimatdorf. Time! Meine Jungs lungern nachts in den Typikos. Schon mit 8 wurden wir mit Mucke vom Biggie groß. Ich fick sie tot, bring mir deine Lieblingsrapper, denn sie haben weniger Ehre als eine Gypsy-Schwester. Herr Bichi, komm mit Jungs aus Kurdistan, ruf den Bestatter, denn heute ist dein Todestag. Hol den Sack, Hero, rede nicht, mach dir Stress, klatschen die Jungs um die aussehen wie Tafelsess. Chess, Sissini, sag mir, Bro, wer ist krass? Erober die Welt im Trikot vom Besiktas. Ich bin krank, kleiner Nutzen und bring heftigen Wasser, so im Schrank Kleider zocken. Ich bin Scarface wie Tony. Gib deiner Bitch ohne ab, das ist mein Lolli, weil ich kack treff auf Johnny, Mann, du Spaßwitz auf Kombi. Nee, Bruder, lass mal, Tiss, schieb keine Filme, Plasma. Tony, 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 Tony. Guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony. Guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony. Guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony. Guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Montana, du Hurensohn.
Chill in Tipico, bin der, der Biggie pumpt und verteilt Frontkicks wie Igor aus Dnipro. Ey, hier bleibt Karma eine Suka, wir leben nach dem Motto La Mara Salvatrucha. Sick dir geht, Peso, du willst bisschen Schurup haben? Ich komm mit Cousins aus Harbiji, Kurdistan. Geh dein Weg, wäre heute frei, morgen Knast. Dank fette Jenny hat bei Cousin einen deutschen Pass. Gruß an Pablo, Bera, der leider starb. Kokain ist der Grund, dass mein Onkel Arbeit hat. Papa, tut mir leid, bin kein Astronaut, Zeit vergeht. Doch dank Mercedes-Benz kann ich paar Sterne sehen. Ihr seid nicht mehr ernst zu nehmen, keinen, den ich trau. Du warst öfter in der Küche als deine eigene Frau. Trägst längere T-Shirt als deine Schwester, warte krass. Fehlt nur noch, dass du kleiner Peach bald deine Tage hast. Tony, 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 guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony, guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony, ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony, ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony, guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony, guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony, ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony, ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Montana, du Hurensohn. Ich bin Scarface wie Tony, Tony. Guck, ich bin Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface wie Tony, Tony. Ich bin nicht mit Scarface. Willkommen in Berlin 030. Der Schwarzkopf ist Peter Bild, der seine Gegner killt und freizeitlich in Gesas chillt. Ich will Mama ein Haus in der Heimat bauen, währenddessen muss ich lungern in den Gassen weiter klauen. Ich will Papa ein Benz kaufen, währenddessen seh ich Crack-Junkies Packs rauchen. Ich will meinem Bruder neue Fußballschuhe kaufen, er soll Richtung Ziel zu einem Fußballer laufen. So Gottes will, so gut du mein Charakter kennst. Wegen meinem toten Opa bleib ich ein gerader Mensch. Das Leben zeichnet dich, Künstler. Sag mir, warum bist du auf der Dünja? Ja, wie willst du von der Welt gehen als Mann, wenn du deine Probleme nur mit deinem Geld regeln kannst? Sag mir, du lebtest bis jetzt nur für Parakis. Doch nur eine Frage zählt, Hölle oder Paradies? Das ist für Parakis, Parakis, Hölle oder Paradies, Hölle oder Paradies, Hölle oder Paradies. Du lebtest für Parakis, Parakis, Hölle oder Paradies, Hölle oder Paradies. Berlin 030, der Schwarzkopf ist Täter Bild, der seine Gegner killt und freizeitlich in Gesas chillt. Mit meinen Brüdern lauf ich Blick Richtung Sonne und die Ehre in der Brust wiegt so ziemlich ne Tonne, yeah. Wie kannst du dich ein Mann nennen? Du verteilst an deiner Frau mit deiner Handschellen. Bau kein Scheiß, glaub mir Bruder, du opferst Zeit. Nutz es nicht aus, auch wenn du weißt, dass Gott verzeiht. Ich will meiner Mama ihre Hände küssen, denn bei uns liegt das Paradies unter Mamas Füßen. Wir grüßen uns mit zwei Küssen an die Wange. Man sagt bei uns, beim Trinken stirbt nicht mal eine Schlange. Nur weil ich anders bin und du mich nicht mal kennst, musst du nicht falsch urteilen jetzt. Mensch ist Mensch. Du lebtest bis jetzt nur für Parakis, doch nur eine Frage zählt, Hölle oder Paradies? Hölle oder Paradies? Du lebtest für Parakis, Parakis, Hölle oder Paradies? Hölle oder Paradies? Hölle oder Paradies? Du lebtest für Parakis, Parakis, Hölle oder Paradies? Hölle oder Paradies? Bummst du das Game und ich hol mir mein Fame. Rappe ziemlich dope und sie wollen mich sehen, denn ich ticke wie ich flow und ich bombe extrem. Ey,
Ella. Nee, nee, bau ein Ella. Splitte meine Bars, denn ich sticke mit dem Gras wie Tupac, Bro. Und gib danach ein Glas für Tupacs Tod. Hör gern noch Tapes von Biggie. Bounce seine Mucke auf Jays und Jimmys. Du kleiner Pimmel trägst Gay vom Skinnies. Und gibst gerne auch den Ex und Zibi. Guck mal, Z-Rap pervers. Du home meinst im Ernst, dass du besser raps. Halt die Fresse, ist besser Knash, weil ich sonst dann mit dem Messer clap. Ey, wa, nehm mal jetzt ab. Jeden Tag häng ich fast in der Gläser nur ab. Du Bläser, schiebst das, weil ich trotz meine Pass in der Gegend und nachts hier Schläge verpasst. Geh mal beiseite, die Gegner geht pleite, weil ich auf dem Beat gut gleite. Soll ich aufdrehen, gut, bleib mal leise. Gib mir Frauen, ob Junge und Alte. Gib mir ne Nif Partinis. Puffe den Shit wie Puff zum Diddy. Kill paar Martinis, ultimativ. Und ich steck meinen Schwanz in die Multimativ. Guck in der Hood, ballern Jungs nicht kaputt. Denn in der Hood sind die Jungs zu kaputt. Remmer, du Hund, denn ich ändere mit Luft. Ich blende im Sof, Gangster mit Druck. Ey, Carnalito, zeig, was du kannst, wenn ich komm, musst du gehen, denn ich konter dich eh wie die Dons in L.A. oder Bronx in Estate, wo die Schocksen im Weg, locker Boxen im Stehen. Oh ja, renn, wenn ich komm, denn ich brenn, wenn ich komm, mit der Gang, wenn ich komm. Red Tat, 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 denn ich rappe dich weg, also renn mal, du Honk. Nachts null, verpack das Weed, mach ein Diss und du Bastard fließt. Kick ein Song, mach dann Pomp wie der Don, der dann bombt und ich komm und ich mach dann Kies. Ey, wa, Zap bringt die Bilder, Rapper Text und ich mach in ne Milf klar. Denn der Chef gibt euch Lappe mal hinter, den Ohren klatschen hinter. Mich, wenn du kannst, Schwanz, gebe die Backe, gebe ein Dam, du brichst dir dann die Rippen an den Band. Schrank, vielleicht wirst du zu nem Mann. Dann, wenn ich wieder wie die Blattkost baller, gehst du nieder vor den Hardcore, Brother. Brech dein Kiefer, weil ich stark voll Ratter. Kampfsport aller, Schlag vom Baba. Das Leben keine Scheine wird, Bruder, nimm mein Zug und flieg mit mir. Und wenn du denkst, du bist Boss wie Hugo, bleibst du nur fake wie Rick Ross, der Huso. Wenn du verlierst, dann siegst du hier, Bruder, nimm mein Zug und flieg mit mir. Und wenn du denkst, du bist Boss wie Hugo, bleibst du nur fake wie Rick Ross, der Huso. Zum Nolliplatz, wo jeder zweite Olli pafft. Hier gibt es Haschkekse auf Kolliblatt, Bräune aus Soligrad, sogar deine Mami sagt. Z fickt auf Bottmis Gras, Brett liefern so wie Pack. Biggie auf Big Mac im U6, du hast keine Cousins, verdankt das dem Durex. Mach mal Platz, Durex, Hundesohn, du bellst. Immer wenn Z mit der Gang kommt, du rennst wie Usain Bolt auf dem Sportplatz. Rein kleiner Hund, wenn Z mit der Glock platzt. Opferst du mir auf Ajax in Air Max. Doch was, sie wissen die Dajax, komm sehr fest vom Daje aus Rimmes, der schlägt wie dein Daddy. Ich dreh mit meinem Handy Sexfilme mit Mandy, Bruder. Neben mir frisst Brazzers gut Scheiße mit Ellas in Heide, Propellers, die gleiten. Wenn das Leben keine Scheine wird, Bruder, nimm mein Zug und flieg mit mir. Und wenn du denkst, du bist Boss wie Hugo, bleibst du nur fake wie Rick Ross, der Huso. Wenn du verlierst, dann siegst du hier, Bruder, nimm mein Zug und flieg mit mir. Und wenn du denkst, du bist Boss wie Hugo, bleibst du nur fake wie Rick Ross, der Huso. Ich bin Ibrahimovic. Ha, komme wie Zlatan. Ja, ja. Ha.
Ich komm wie Zinedine Zidane und Luis Figo. Verpack die Kilos im Juve-Trikot. Lang du bist Pico. Keiner von euch kann so sein wie ich, denn ich hab einfach nur zu hohes Niveau. Ich bleib Bandito, wie den Dumbro. Bin beliebt, so wie Fidel Castro. Meine Texte sind wieder krass low, wie der Pass vom Fabregas low. Mach Money wie Money bei Liverpool, du Zigane. Hab ne Ganus, Manus wie Sané. Antrat 100, so wie dieser Bale. Auf Wiedersehen. Ich komm wie Drogba und Pogba am Trikot von World XC. Und lass dir nichts liegen, außer Verteidiger und die Nimmer vom Emergency. Fick Burberry. Ich komm im Trikot von Zlatan, will Leute ballern. Treffe mich mit deiner Ollen am Stadtrand, neben der Fahrbahn, ich fixe die Zlatan. Ibrahimovic. Ich bin Ibrahimovic. Yeah, yeah, yeah. Mach Money wie Money bei Liverpool, du Zigane. Hab ne Ganus, Ranus wie Sané. Antrat 100, so wie dieser Bay. Mach Money wie Money bei Liverpool, du Zigane. Hab ne Ganus, Ranus wie Sané. Antrat 100, so wie dieser Bay. Auf Wiedersehen. Ich bin Ibrahimovic. Fick mal auf Salihovic. Ich bin Ibrahimovic. Yeah, yeah. Oliver Kahn und Ricardinho und fick die Kripo im City-Trikot. Gib's nicht wieso, ich will ne Benz vor der Tür geparkt haben und klick's wie Sido. Ich bleib ein Kro, wie ein Mambo. Bin beliebt, so wie Fidel Castro. Meine Texte sind wieder krass, yo. Wie der Pass vom Fabregas low. Mach Para wie Kaka bei AC Milan per Visa-Card. Und hab ganz bald nen Deal am Start, wie ein FIFA-Star, weil ich Spieler mach. Ich will Patte sehen. Ich bin die Nummer 10, bin der Kapitän. Diego Armando, die Flagge steht. Andere Rapper lass ich wie Lappen stehen. Ich hol mir den Titel wie Eto. Stapel die Scheine wie Lego. Jeder, der fragt, was mein Feinden bleibt, kriegt ganz geschmeidig ein Zero. Mach Bälle in Paris wie Draxler. Rap und ich passen wie Pablo und Tata. Übernehm Deutschrap im Trikot von West Ham United, die Nummer 11. Ich bin Sasa. Mach Money wie Money bei Liverpool, du Zigane. Hab ne Ganus, Ranus wie Sané. Antrat 100, so wie dieser Bay. Mach Money wie Money bei Liverpool, du Zigane. Hab ne Ganus, Ranus wie Sané. Antrat 100, so wie dieser Bell. Auf Wiedersehen. Ich bin Ibrahimovic.